Also hier ist etwas passiert, wurde geklaut. Jemand hat vielleicht was genommen, weggenommen, gestohlen. Guten Morgen, ich möchte Anzeige erstatten. Also Anzeige erstatten, to lose FIR. Anzeige erstatten hier in diesem Kontext. Sie ist bei der Polizeistation. Sie sagt, ich möchte Anzeige erstatten, weil mein Handy gerade gestohlen wurde. Guten Morgen, Schmidt, mein Name. Setzen Sie sich erst einmal. Bitte setzen Sie sich. Also, was für Verb ist hier? What is the verb here in this sentence? Sich setzen. Okay? Sich setzen. Setzen Sie sich erst einmal. बैठिए तो सही. Ja, mir wurde heute früh mein Handy gestohlen. Deshalb bin ich hier. Mein Mobile. This is passive? Yes, sir. Wurde gestohlen. मेरा मोबाइल चोरी चला गया. And that's why I'm here. Ich brauche Ihren Namen, Geburtsdatum, Ort und Ihre Adresse und Telefonnummer. Das sagt vielleicht der Polizist. Ich heiße Adelia, die Assis Moreira. Ich wurde am 28. Januar in Meria, also Brasilien, geboren. Das ist dann ja, Hintergrund. Und jetzt wohne ich hier im Übersee College. Und das ist die Adresse in Hamburg. Okay? Beschreiben Sie bitte, was wann wo passiert ist und wer beteiligt war. Also wer war noch mit Ihnen? Waren Sie allein oder jemand noch? Ich war beteiligt. Means who was with you that time? Involved. Who else was there? Ja. Ich war mit der Buslinie, dann sagt sie die Situation, wo, wann, wie. So, sie war unterwegs auf dem Weg in die Uni. Gegen 38 Uhr stich mich beim Aussteigen ein Mann an. Also, was ist hier Verb? Beim Aussteigen means जब मैं उतर रही थी, उतरते टाइम पे जो अनस्टेशन ना. ओके, सो स्टिश ये मान अन कोई आदमी भिड़ा. Er war blond, sportlich, ein Punkt 80 Meter gekleidet. Sportlich gekleidet means Cloth उसके Sports Clothes में था. Ich hatte sofort ein komisches Gefühl and I had a komisches Gefühl. अजीब सी फीलिंग आई मुझे कि कुछ तो करके गया है वो, कुछ तो गड़बड़ किया है उसने. Deswegen suchte ich nach meinem Handy and then es war weg. Es war weg bedeutet means handy, mobile was gone, it was gone, वो ले गया. Gut, बढ़िया हुआ ले गया. नहीं, ये मतलब नहीं है इसका. Gut, अच्छा, ठीक है. Gut, ना. Ich lese Ihnen das Protokoll vor. So what is the verb here? Vorlesen. Vorlesen is laut lesen. Means I read it loud. So what kind of sentence it is? So lese भी NVDA verb है क्या? Yes. Yes, sir. Yes. Ich lese Ihnen das Protokoll vor. I read you this report. Protocol is this report. Sie unterschreiben hier unten and then you should sign here. Und wie geht es dann weiter? Melden Sie sich bei mir. What is the verb here? Melden Sie sich bei mir. Sich melden. And what is the meaning? Sich melden? Register or should I come back here? So melden Sie sich bei mir. Not register here. Means Contact. will you let me know? Will you contact me? या will you update me? या so क्या करना है, मतलब मुझे आपकी तरफ वापस आना है पूछने के लिए बार बार, या आप अपडेट करोगे? बताओ तो सही. आप तो कह रहे हो जाओ घर, तो आगे का भी तो बताओ.
So melden Sie sich bei mir? Ja, Sie bekommen gleich noch eine Kopie der polizeilichen Anzeige. And I am also giving you one copy of the report. Bitte warten Sie hier. So yeah, yes, we will update you. If any also information is regarding that. So das war es. So, was ist unterschreiben? Sign करना ना? Okay, genau. Unten means नीचे, रिपोर्ट के नीचे लास्ट में. So unten. Okay. Und hier gibt es Nomen vielleicht. Wir brauchen bestimmte Verben. Problem haben. Yes, sir. Problem haben. ऐसे काटे. Verloren. Verloren. Formular. Ausfüllen. Ausfüllen. Geld. Verloren oder abheben. Abheben. Quittung. Ausfüllen. Quittung ausfüllen. Payslip भरना. Euro. Abheben. Abheben. Protokoll. Protokoll vorlesen, Protokoll schreiben. Ja, und schreiben. Okay. Und Anzeige. Erstatten. Auf dem Weg. Ich bin auf dem Weg. Ich war auf dem Weg. So auf dem Weg. Sein. Ja. Ein komisches Gefühl. Haben. Ich hatte ein komisches Gefühl. I had a. Ja. Handy. Verloren. Verlieren ist das Verb. Verloren ist P2. Ja, gestohlen. Gestohlen, verloren. Ja, wurde gestohlen. Handy wurde gestohlen. So stehlen. Personalausweis. Haben. Haben Sie Personalausweis dabei? Ich habe ja bei mir. Anzeige. Erstatten. Kopie. Kopie. Bekommen hier. Ja. Noch eine Kopie. Sie bekommen eine Kopie. Bekommen. Okay. Also diese feste Verbindungen, Wortverbindungen sollten wir. Also in B1, wenn Sie solche 100 Verbindungen haben, dann klingt es besser. Wenn man also spricht, dann hören die Menschen gerne, aha, diese feste Zusammenhang, wirklich. Wir sollten das. Ich habe auch ein Dialog geschrieben. Ein- Er hat uns gesagt, Ja, ich habe gesagt, dass man sollte ein extra schreiben. Bitte schon, das wäre sehr gut. so das ist zwischen mir und die Bank, die Deutsche Bank. Okay. So, ja, so zuerst ich sage, hallo, guten Tag, ich heiße Raziuddin, ich bin Kunde bei Deutsche Bank. Mhm. Und die Deutsche Bank sagt, hallo Herr Raziuddin, ich bin Frau Franziska Zimmermann. Hast du das auch? Hast du das auch bei dir? Foto Ja, kannst du auch Fotos schicken? aber ich habe selbst geschrieben, aber ich schicke das Foto. Ja, schick mal. Also letztes Mal schreibst du dann gut. Ja. Es ist besser, dass wir hier auch sehen können. Und dann Fehler kann man auch, wenn es gibt. So können wir dann besser. Hier, persönlich. Also ich habe gerade eine Nummer gegeben. Schon geschickt? Ja. Normal Nummer oder
die ist gegeben habe. Das ist ein normal Nummer. 9. Aha, alles klar. Okay mal. Lies. So, hallo, guten Tag. Radiodin ist mein Name. Ich bin Kunde bei Deutsche Bank. Die Bank sagt, hallo Herr Radiodin, ich bin Frau Franziska Zimmermann, Kundendienstleister bei Deutsche Bank. Wie kann ich Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Und ich sage, vor ein paar Tagen sah ich eine falsche Überweisung bei meinem Konto, die ich nicht gemacht habe. Konnten Sie mir erklären? Gerne. Konnten Sie mir Ihre Bankkontonummer sagen? Ja, natürlich. Es ist BE 81 1099734. Danke. Ich wiederhole das. DE 81 1099734. Nein, am Ende nicht 3, am Ende 4. Ach so, ich war wieder nicht da. Okay, bitte haben Sie etwas Geduld. Ein Minuten bitte. Es steht hier, dass Sie nicht vor 2 Monaten zur Startwerk bezahlen hat. Darf ich dich was fragen? Hatten Sie schon bezahlen? Wenn ja, dann bitte ich erinnere mich jetzt. Ja, ich vergaß zu zahlen. So, ja, dann kein Problem. Ja, danke schön. Und ich wünsche Ihnen einen schönen Tag noch. Tschüss. Okay, also das war es. Ja. Und ja, gut geschrieben. Okay. Hallo, guten Tag. Können Sie sehen alle? Yes, sir. Hallo, guten Tag. Rajiuddin ist mein Name. Guten Tag. Rajiuddin ist mein Name. Mein Name. Bin Kunde, nicht Kunden. Kunde bei Deutsche Bank. Hallo, Herr Rajiuddin. Wie heißt du komplett? Rajiuddin Khazi. Also, Herr Rajiuddin sagt man nicht, na? Ja. Also, Herr. Und was ist? Frau Franziska Zimmermann. Okay. Hallo, Frau Franziska Zimmermann Ist mein Name. ist mein Name. Kundendienst. Ich habe nicht alles geschrieben, das. Okay. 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 Also alles ist in deinem Kopf, aber du hast das nicht für uns geschrieben. Yes, sir. Okay, alles klar. Philipp. Ich bin Kundendienstleiter bei Deutsche Bank. Mhm. Ja, und dann, ich sage, vor ein paar Tagen sah ich. Wie kann ich, also was kann ich, Ja, was kann ich? was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun oder wie kann ich Ihnen helfen? Na? Ja. Okay. Für Sie tun. Oder wie kann ich Ihnen helfen? Vor ein paar Tagen sah ich eine falsche Überweisung. Überweisung, also dann falsche. Also Adjektivendung. Komma, die ich nicht gemacht habe oder hatte. Ja. Können Sie mir erklären? Ja. Können Sie bitte erklären? Ja. Können Sie, also groß.
Können Sie bitte mir erklären? Ja. Gerne. Können Sie mir Ihre Bankkonto sagen? Bankkonto sagen bedeutet? Bankkontonummer. Also Kontonummer. Ja. Kontonummer sagen. Also können Sie sagen, also hier sagen Sie bitte. Ja. Sollten Sie direkt, na? Sagen Sie bitte Ihre Kontonummer. Ja. Dann kann ich ja checken. Ja, natürlich. Natürlich. Es ist DE. Ist das die richtige Nummer? Nein. Okay. Ja. Ja. Danke. Ich verstehe. Gerade bitte. Gerade. Ich versuche gerade. Ich versuche gerade. Bitte haben Sie Etwas Geduld. Geduld. Geh groß. Ja. Ich wiederhole das. Vor ihr das, sie sagt, ich wiederhole die Nummer von dem Konto Mhm. und sie sagt das falsch und ich korrigiere ihr. Aha. Und dann sie sagt, okay, jetzt funktioniert es und ein Minute später Mhm. sie sagt mir unten, ja, hier, danke für die Worte, Worte. Ach so, ich erinnere mich jetzt. Danke Ihnen. Nicht das, unter, Danke hier. ja. Okay. Danke Ihnen für die Wartezeit. Also dankst du oder dankt sie? Ja? Danke Sie, okay. Wer sagt? Nein, Ihnen ist okay, aber wer sagt das? Die Bank, Die Bankangestellte. ja. Die Bankangestellte. Der Bankangestellte und die Bankangestellte. Okay? Das Wort ist gleich, aber der und die. Das unterscheidet, ob männlich oder. Ja. Danke Ihnen für die Wartezeit. Ich sah das, also, ist automatisch von, Hardware. okay, das, Okay, so ist kommt am Ende oder? ja, ist kommt dann am Ende. Am Ende. Okay. Dass sie nicht vor 2 Monaten für Startwerk bezahlen haben. Okay. Darf ich dich Das ist nicht etwas fragen? also Rajiv sagt das? Nein, Sir, die Bank Sie. Ja, darf ich Sie was fragen? Etwas und was? Hatten Sie schon bezahlen bedeutet? Das schon is only umlaut, sir. This had you already paid? Okay. Hatten, ja. Hatten Sie schon bezahlt? Bezahlt. Wenn ja, bitte kontaktieren Sie die Stadtwerk sofort, weil es morgen geschlossen wird. Okay, alles klar. Ja, und dann sagen Sie, ja, mache ich. Ach so, jetzt. Danke Ihnen. Ich hatte nicht bezahlt. Ich vergaß. Danke Ihnen für die Erklärung. Okay, also klein und groß sollten Sie hier achten. Aber gut geschrieben. Der Dialog ist wichtig. So man selbst eigentlich das. Noch jemand? Hat noch jemand sowas geschrieben? Nein? Andere haben nicht geschrieben? Mhm. Sie sollten eigentlich diese Nummer, okay, schreiben. 82331351
780. Sie können das, also für später vielleicht, wenn wir hier im Unterricht sind, dann können Sie direkt hier schicken. Dann sehen wir alle. Klar? Ja. Das ist nur für also Ihre Klasse. Okay? Das ist Ihnen wichtig. Das teile ich nicht, aber hier kann ich das vielleicht für den Unterricht. Okay. Ja, du kannst sagen. Haben wir ehrlich das Topic zum Beispiel deshalb darum, deswegen, wann kommt deshalb darum? Das nehmen wir, kein Problem. Das nehmen wir. Also wir nehmen diese Konnektoren, also wenn Verb an zweite Position kommt. Das nehmen wir. Also wer sagt jetzt? Sanjay, du hast den kleinen Dialog. Okay. Lies mal vor. Also vorlesen bedeutet laut lesen. Lies mal laut. Lies mal vor. Bitte schon. Es ist präzise, dass meine Portemonnaie verloren. हेलो मतलब मैं पुलिस स्टेशन गया हेलो हेलो guten Tag ich heiße Sanjay Kumar dann Police hallo guten Tag wie kann ich dir helfen ich habe ein Problem es ging zum Supermarkt und da habe ich meine Portemonnaie verloren 10,000 Rupees waren in die Portemonnaie Polizei Rajan ji के दायरे नामे उन एड्रेस है उन टेलीफोन नंबर und wer ist denn Supermarkt in den Ich liege in Reliance Plaza Supermarkt. Und ich lese Ihnen das Protokoll vor und Sie unterschreiben hier unten. Ich informiere dich, okay, ich warte auf meine Portemonnaie. Das ist alles. Also ich warte auf, ja, Portemonnaie. Also dir sagt man nicht, okay? Dir, dein, dich, das ist nicht offiziell, also nicht formell. Also Polizei und sie sind da, dann sollte man sitzen, nicht duzen. Duzen geht nicht. Klar? Ja. Noch jemand? Nein. Okay. Deshalb, darum, deswegen. Es gibt eigentlich 4 Wörter, die nur eine Bedeutung haben. Deshalb, deswegen, darum und daher. Okay? 4 Wörter und daher. Deshalb, darum und deswegen. 4 Wörter, eine Bedeutung. Ja, that's why. इसलिए ich habe mein Handy, Portemonnaie verloren, deshalb habe ich ein Problem. Deswegen habe ich ein Problem. Darum habe ich ein Problem. Ja, Bedeutung ist gleich. Das nehmen wir auch. Checke noch welche wir haben. Und was werdet ihr dann? Also für morgen sollten Sie eine Bildbeschreibung nehmen. Ja? Eine Bildbeschreibung. Ja. Zum Beispiel, das könnte hier, also das kann es sein, oder haben wir auch noch andere Fotos hier? Morgen beschreiben wir ein Foto. Wie beschreibt man ein Foto? Haben Sie schon ein bisschen Ahnung? Zum Beispiel, wo der Mann steht und was ist Hintergrund und was seine Gesichter sagt oder what are his face expressions say. Okay, klar. Also ich erkläre das ein bisschen jetzt, aber Sie sollten
das Haus of Gabe notieren einmal. Seite, also 2 Seiten, Seite 40 und 41, Haus of Gabe, Seite 40 und 41. In 40 sollte man was zusammenbringen, also ordnen. Hier sollte man etwas ordnen und hier Alltag. Alltag-Probleme gibt es da, Fotos und dann hier unten mit deshalb. Also hier, es gibt 6 Fotos. Ja. Zum Beispiel Birte Ahrens, Amina Klein, Albrecht Uhl haben morgens oft Stress, weil sie im Stau stehen. Wer? Herr und Frau Surman. Ja, okay. Ja. Und dann verstehen Sie automatisch, was kommt hier. Hier kommt. Und dann unten sagt man, was machen Sie? Zum Beispiel, wenn Sie gestresst sind, wer? Herr und Frau Surman. Dann hören Sie eine gute CD. Wenn, dann. Hier sollte man einfach ordnen. Also nur Namen schreiben. Und hier gibt es schon Stress. Sie ist gestresst, sie ist gestresst, er ist auch gestresst. Alle sind hier gestresst. Hier schreibt man nur Namen. Aber hier, was macht man dagegen? Wenn, dann. Wenn Sie Stress haben, also wenn Frau Ahrens Stress hat, सिंगुलर देन हार्ट। इस वाले सेंटेंस में आप क्या करोगे, 2 पार्ट है। ये पर्सन को जब ये स्ट्रेस होता है तो ये काम करता है। सो व्हेन und dann, when Frau Ahrens, yeah Rinki, how will you do this third one please? Rakesh, du kannst. Ja, 3. Das ist die Hausaufgabe, aber nur ein Beispiel bitte. Wenn Frau Ahrens, Stress hat, Singular. Jit ji jish an, okay, jit ji jish, ja, also hier ist Frau nicht da, aber dann wir wissen schon, इधर वाले में दिया हुआ नहीं है, लेकिन 2 तो सेंटेंस बनेंगे, तो सेम सब्जेक्ट को हम लोग इधर भी सब्जेक्ट मानेंगे। Klar? Verstanden? Ja. So, das ist die Hausaufgabe. Und jetzt in 2 Minuten ein bisschen, also über Foto. Thema für morgen ist Work-Life-Balance. Work-Life-Balance. Alles finden Sie. Also Bildbeschreibung. Es gibt ein Bild, okay, man sollte auch Bild zeigen, damit Sie vielleicht besser verstehen. Welche Lektion ist das? Zum Beispiel. Unfall? Oh, Ja. das wäre dann übermorgen. Also ich habe eigentlich schon geschickt. Das Thema habe ich geschickt. Okay, kein Problem. Ja, Thema habe ich geschickt. Also zum Beispiel, das ist ein Foto hier. Okay, wir nehmen ein Foto für Bildbeschreibung. Zuerst, Punkt 1. Was sehen Sie? Das ist die Punkt 1. Eine Family. Ja.
Zuerst können wir das auch ein bisschen so teilen. Welche Portionen gibt es da? Zum Beispiel hier. Das ist rechts. Wo was steht? Rechts. Hier. Links. Oben. Unten. Wir können जो das spalten ना, dann hat man Bescheid कौन सी चीज कहां पे है, बताने में इजी रहेगा. डायरेक्शंस में हम बोलते हैं ओस्टन, वेस्टर्न, नॉर्डर्न, जूडन. Und dann hier Nordosten. Und hier sagen wir oben rechts. Oben rechts. Und hier unten links. Unten links. Okay. Hier unten rechts. Und hier ओवन लिंक्स. जैसे डायरेक्शंस में ऊपर वाले में तीनों में नॉर्डर्न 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 आता है और नीचे वाले तीनों में उल्टन जूडन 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 आता है ना, ऐसे इसमें उल्टन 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 ओवन ओवन ओवन. जो खानमान दास हियर इंडेर मिटर इंडेर मिटर also wo was steht. Hier kann man sagen im Hintergrund, इनके पीछे, ये बंदे तो फ्रंट में, इनके पीछे जी können sagen im Hintergrund. Ja vielleicht, sie sind im Garten. Im Hintergrund. Und hier ist das im Vordergrund. Vordergrund. फ्रंट में, इनके भी सामने कुछ हो सकता है ना. सो इम्पोर्ट मान का नाउक जागन फोरने फोरने हिंटन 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 पीछे की तरफ, आगे की तरफ. फोरने मतलब फ्रंट साइड, फ्रंट में. ओके, सामने सामने और बैकग्राउंड में. So, das sollte man immer so haben. Was wo steht, das ist ein. Okay. Und dann erste Antwort. Sie sagen immer, was sehe ich? Also ich sehe einige Menschen hier im Park. Einige Menschen sehe ich. Also erste Frage, was sehe ich? Dann können Sie sagen, einige Menschen gibt es da, es gibt auch einen Hund und 2 Bilder zum Beispiel oder ein Auto. Was sehe ich? Alles. Also das sagt man zuerst. 2.2 Wer sind die Menschen? Oder was machen Sie? Das kann sein. Wer sind die Menschen? Was machen Sie hier? Dann vielleicht Farben oder Wetter. Wie ist das Wetter? Welche Farben sind da? Und dann können Sie auch was vermuten. Am Ende können Sie vermuten. Zum Beispiel Ihre Interpretation. Vielleicht, wahrscheinlich. Wahrscheinlich hatte jemand hier. Ja, bitte? Ja, so kann man auch, richtig. Interpretation. यहाँ पे शायद क्यों इकट्ठा हुए हैं? हो सकता है इनका किसी का बर्थडे था या vielleicht Geburtstag Party oder Ehe, vielleicht Hochzeitsszene ist da. Jemand heiratet vielleicht. Sie wissen nicht, aber Sie vermuten einfach.
Ja, also die hier, also hinten rechts, vielleicht der Mann ist mit dieser Frau also verheiratet und sie haben ein gemeinsames Baby. आपको तो पता भी नहीं है हस्बैंड वाइफ हैं भी कि नहीं, बट यू कैन जस्ट गेस, vielleicht, wahrscheinlich, so, also das wäre dann Interpretation. So können Sie diese, dann haben Sie etwas schon zu sagen. Klar? So. am Ende. So beschreiben Sie.